Povelja Kulina Bana, napisana na bosančici prije 830 godina, kontinuirano pobuđuje pažnju naučnika, pravnika, političara, a kod običnih građana izaziva divljenje i poštovanje. Skup u Beču imao je i snažnu kulturnu dimenziju kojoj su svojim umijećem između ostalih doprinijeli Tina Kordić na klaviru, solistice Nataša Mirković i Selma Aljović, te pisac Dževat Karahasan. Mi smo otišli iz Bosne, ali Bosna nije iz nas. Bosna da prostiš, jedna zemlja imade, i k tomu još da prostiš prkosna od sna. Madre un mansevico, Die Povella des Ban Kulin war letztlich eine Vereinbarung mit Dubrovnik, in welcher der bosnische Ban Kulin den Geschäftsleuten aus Dubrovnik den Handel in Bosnien erlaubte, sofern ein Geschenk an Bosnien abgegeben wird. Somit kann die in der Povella festgehaltene Vereinbarung durchaus mit der modernen und uns bekannten Form von Steuerabgaben verglichen werden. Der bosnische Herrscher Ban Kulin legte mit seiner Politik einen sehr wichtigen Grundstein für die weitere Entwicklung des Staates. Neben politischen Bündnissen, die er einging, um den Frieden im Land zu bewahren, war er vor allem für den wirtschaftlichen Aufschwung verantwortlich, der eben durch Handelsvereinbarungen mit Dubrovnik, aber auch Venedig erreicht werden konnte. Stoga možemo reći, od Kulina Bana do budućih sretnih dana. Über Jahre hindurch haben viele Interessierte das kulturgeschichtliche Geschehen in Bosnien und Herzegowina verfolgt. So auch der bekannte Politiker aus Deutschland, Christian Schwarz-Schilling. Liebe Bosnien und Herzegowina, ich kann heute leider nicht mit Ihnen in Wien sein, aber irgendwann wird es sicherlich klappen. Ich rufe Sie alle auf, seid stolz auf eure Vergangenheit und baut alle zusammen an eurer Zukunft. Bosnien braucht euch alle.